weitgehend unbekannten Komponisten Puccini zu überlassen. Erst 7 Jahre später, kurz nach der Fertigstellung von La Bohème, kam Puccini wieder auf den Stoff zurück. Er hatte Sarah Bernhardt in der Titelrolle gesehen. Ein ungeheurer Erfolg, den sich Puccini dann auch für seine Oper versprach. Bei einem persönlichen Treffen mit Sardou soll es übrigens zu einer heftigen Auseinandersetzung zwischen Autor und Komponist gekommen sein. Sardou bestand darauf, dass Tosca nach ihrem finalen Sturz von der Engelsburg in den Tiber fällt. Puccini entgegnete, das sei unmöglich, denn der Tiber sei zu weit entfernt. Worauf Sardou ziemlich wütend eine Karte von Rom entrollte, um Puccini zu überzeugen. Die Uraufführung am 14. Januar geriet dann auch sehr turbulent. Der Andrang und die Unruhe waren so groß, dass die Vorstellung kurz nach Beginn abgebrochen werden musste. Zur nervösen Spannung hatte auch das Gerücht eines geplanten Attentates beigetragen. Tatsächlich kam noch im selben Jahr der italienische König Umberto I. bei einem Anschlag ums Leben. Die furiose Entstehungsgeschichte passt insofern auch zur Handlung der Oper selbst. Auch da geht es um Mord und Intrigen. Tosca spielt in Rom im Juni 1800 und handelt von Künstlern im politischen Geschehen zwischen Absolutismus und revolutionärem Aufbruch. Die Künstler, das sind die gefeierte Sängerin Tosca und der Maler Mario Caravadossi, die beide für die Kunst und ihre Liebe leben. Dazwischen der dämonische Bösewicht und Polizeichef von Rom, Scarpia. Drei starke Charaktere, die hier aufeinanderprallen und deren Geschichte zwangsläufig mit dem Tod enden wird. Auslöser für das tragische Geschehen ist, wie so oft, die Eifersucht. Bei Sardou Puccini wird sie als politische Waffe eingesetzt und entfaltet ihre zerstörerische Kraft. Scarpia kann sich sicher sein, dass die Geliebte zur Verräterin des Geliebten wird. Aber auch an ihm, Scarpia, nimmt sie blutige Rache. Ich lebte für die Kunst, ich lebte für die Liebe, ist ihr Bekenntnis, als sie den Mord am Tyrannen vollbringt. Verzweifelt stürzt sie sich am Ende selbst in die Tiefe. Eva Harmat, Hans Nocker und Wladimir Bauer sind die Solisten in der Aufführung der Komischen Oper Berlin aus dem Jahr 1965. Götz Friedrich, der langjährige große Berliner Opernintendant, der vor 4 Jahren starb, hat diese Tosca inszeniert. Der Dirigent ist Robert Hannel. Das glückte. Überall nur sehe ich die Gesichter von Häschern, die mich jagen. Der Pfeiler, die Madonna. Hier finde ich den Schlüssel, ließ mich die Schwester wissen. Und wo ist die Kapelle?
putzen. Schmutziger jeder Pinsel, schlimmer noch als das Bäffchen eines Priesters. Für euch, Herr Maler, was? Kein Mensch da. Ich hätte geschworen, dass meine treuen Ohren hörten den Herrn Cavaradossi. Nein, Irrtum unberührt noch alles. Angelus Domini nuntiavit Mariae, et concipite Spiritus Sancto, ex ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum, et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Was gibt's? Bitte das, Angelus. Sankt Andreas, das ist Ihr Bildnis. Wen meinst du? Die fremde Dame, die jetzt schon öfter hierher kam zum Beten. Inbrünstig und voll Demut, wahrhaftig, ich sah den Schmerz in ihren Augen, die so rein erglühte, dass ich selbend war von so viel Schönheit. Weiche, Satanas Weiche! Bringt mir noch Wasser. Mit die
diesen Hunden von Deutschianern, frivolen Ketzern und Republikanern. Sollt besser man nicht sprechen. Mit fremden Weibern schmäht er die Madonna. Es ist ein Frevel, ihn regiert der Teufel. Wir wollen schnell ein Kreuz darüber schlagen. Euer Gnaden, ich gehe. Tu, was dir Spaß macht. Hier ist das Essen, wollte nichts haben. Hab keinen Hunger. Oh, das ist schade. Denk daran abzuschließen. Geh! Ja. Was gibt's da drinnen? Ihr Kavaranozzi, euch sendet Gott mir. Ihr erkennt mich nicht mehr. Der Kerker hat mich also so verändert. Ancelotti, der Konsul der ehemaligen Republik von Rom. Ich floh soeben aus der Haft, Herr Engels. So rapid über mich. Versteckt euch schnell. Sie darf euch hier nicht sehen. Ich werde nicht lange mit dir reden. Ja, sofort. Meine Kraft ist zu Ende, doch es geht schon. Ihr findet ihr Brot und Wein zur Stärkung. Danke. Schnell jetzt. Danke. Eilt euch. Mario, Mario, Mario. Winsa. Geschossen. Der Sakristan, Gott haben. Du hast gesprochen mit dir. Oh nein, ich hörte euch doch flüstern. Wo steckt sie? Wer? Sie, dieses Weibsbild. Ich sah dich schon, denn hier hört der Rascheln von Gewänden. Träumst du? Du leugnest. Ich leugne. Zu ihr bieten und sie schmücken. Liebe zieht mich ein.
Stille der sternenklaren Nacht, den heimliche Stimmen zum Mund sagt. Aus Schatten schweren Wäldern, aus Busch und Feldern, aus tiefen geheimnisvollen Grüften, aus Düften von Thymian, da kommen durch das Dunkel Amoretten geflogen, die listig uns verführen, unsere Herzen zu verlieren. O wild weite Felder, und Nebune spielt mit der Winde, im Mondes Höhle stege auf der Flut. Heil ist der Olle los, du Kindesbogen, die spürt in mir das Blut. Jane, geht, singe meine, singe du sie rin. Doch nun zu meiner Arbeit. Du verjagst mich. Ich hab eine. Du weißt. Also, ich. Wer ist diese Blonde da auf dem Bild? Die Magdalena, was meinst du? Dass sie zu schön ist. Zu schön, ich danke. Lach nicht. Habe ich diese Augen schon gesehen? Ach, es gibt deren viele. Nein, warte. Das ist doch... Ja, da kommt sie. Bravo. Du siehst sie, liebst sie, siehst sie, du liebst sie. Es war ein Zufall. Die Schritte und dann das Flüstern. So, hör doch! Ach, dieses Weißbild, das Bild, das Bild! Ich sah sie gestern, doch es war nur Zufall. Sie kam hier zum Beten, sah nicht, dass ich sie malte. Schwöre! Ich schwöre dies! Wie sie mich höhnisch anstarrt! Ach, lass doch! Als ob sie mich verlachte! Du Törin! Vergleiche, blicke ich dich hinein, Fuß vor dem Zauber, in das andere Weichen, Augen voll süßer Liebe, voll heißen Zorne. Wie kann ein anderes Auge auf Erden sich deinem vergleichen? Oh, du verstehst zu schmeicheln und liebenswert zu heucheln. Dann mach du Teufel! Oh, ich quäle!
Lass mich jetzt! Du bleibst bis zum Abend und tust deine Arbeit. Und du versprichst mir, ob Zufall, ob Fügung, ob blond sie oder braun ist, nicht eine einzige Frau kommt mir zum Bieten. Ich schwör's, Geliebte, geh! Wie du mich fortjagst! Schon wieder! Nein! Verzeih mir! Nicht hier vor der Madonna! Sie ist so meint es Tosca, doch sie hält zu Thron und Kirche und beichtet Gehorsam. Und deshalb schwieg ich, in jedem Fall ist besser. So ging sie, ja. Was sind nun eure Pläne? So wie die Dinge liegen, Rom verlassen, verstecken scheint mir sinnlos. Meine Schwester, Atavanti, ja, hat Frauengewänder schon verborgen, dort unterm Altare. Kleider, Schleier und Fächer. Sobald es dunkelt, will ich mich verkleiden. Nun begreif ich die seltsame Erregung und die glühende Andacht der jungen, schönen Dame, die brachte mich bei Tosca beinahe in Verdacht. Nun begreif ich eine liebende Schwester. Sie wagte alles, mich dem verfluchten Scarpia zu entreißen. Scarpia, bigotter Satyr, der unterm Zeichen des Kreuzes mit galanter Höflichkeit und Lächeln seine grausamen Lüste befriedigt. Blut rennt Skalump und Hinter! Und koste es mein Leben, ich rette euch! Bis zum Abend zu warten ist gefährlich, fürchte das Tageslicht. Dieser Kreuzgang stößt an einen alten Garten. Von dort führt ein halb verfallener Graben direkt zu meiner Villa. Verstehe,
hier ist der Schlüssel. Doch gegen Abend bin ich bei euch. Vergesst nicht die Kleider, die euch die Schwester brachte. Soll ich sie anziehen? Nimmt niemand das hier, doch bestimmt nimmt euch niemand. Ich dank euch. Im Fall, dass Gefahr droht, lauft schnell zum Brunnen dort im Park. Lasst euch hinunter, ganz unten steht noch Wasser, jedoch in halber Höhe ist eine Öffnung. Da kriecht hinein, denn dort seid ihr ganz sicher. Von der Burg die Kanone, man entdeckte die Flucht schon. Freund Scarpia lässt los seine Meute. Ich gehe, ich komme mit, jetzt ist es besser. Hör, und komm, und wenn's sein muss vom Kampfe. Großer Jubel, euer Gnaden, nicht mehr da, o Jammer sagen. Denn wer einem Ketzer Wein macht, sich von einer Sünde rein. Alle Herren, kommt schnell herbei, vorwärts! Was ist? Zu Sakristei! Sakristei! Wisst ihr's nicht? Bonaparte, der Verbrecher, Bonaparte! Ja, und was ist? Aufgerieben und vertrieben und zum Teufel angejagt. Und er sagt, er singt Gerüchte. Nein, die Wahrheit könnt mir glauben. Ich habe es erfahren. Nein, wir zeigen ihr Siegesfeuer. Ja, und ein Feuerwerk gibt es heute Abend. Galaempfang im Palazzo Farnese. Und vor der Königin singt Floria Tosca eine Kantate. Doch in den Kirchen preisen wir Gott. Nun geht das Herzlicht, macht kein Geschrei, kommt aus Zusatzlichkeit. Hexe mit Salo, Hexe und Gloria, singen wir. Heute Abend Siegesfeier, und ein großes Feuer gleich auch noch. Gehet euch anziehen. Unserer Gesellschaft, heute Abend Siegesfeier, heute Abend Siegesfeier. Ein Tollhaus in der Kirche, schöne Wirtschaft, Exzellenz, die Veranlassung. Macht euch fertig für das Tedeum. Und du bleibst... Euer Diener. Und du, geh, such jeden Winkel durch, verfolg alle Spuren. Ich gehe. Türen bewachen, alles ohne Aufsehen. Nun zu dir. Hüte dich, mich zu täuschen. Soeben ist entflohen ein großer Staatsverbrecher aus der Engelsburg. Er flüchtete hierher. Ein herrscher Himmel. Kann auch noch hier sein. Wo ist die Kapelle Atabanti? Hier ist sie. Geöffnet. Ihre Heiligen. Ein zweiter Schlüssel. Gutes Zeichen, lass sehen. Es war ein Fehler, sogleich Alarm zu geben. Der Gauner konnte noch schnell entwischen. Doch er ließ mir als Beute diesen Fächer mit dem Wappen. So wäre dir Komplize eine Frau.
die Marchesa Atavanti, seine Schwester. Und da ihr Bildnis. Wer malte diese Heilige? Kavalier Cavaradossi. Ihr. Ihr, der Geliebte von Tosca, ein Feind des Staates, das trifft sie gut. Wir, wir. Was sagst du, was gibt's? In der Kapelle fand man eben hier diesen Gott. Und du kennst ihn? Freilich. Es ist der Gottesmann. Doch, es ist doch möglich. Hörst du mir, was du weißt? Da stand er vor sie noch, angefüllt mit leckeren Speisen. Cavaradossi's Mahl. Er hat gegessen. In der Kapelle. Er hat weder den Schlüssel noch zum Essen große Lust. Das sagt er selber. Aus diesem Grunde stellte ich ihn sicher. Gott in Gnade, steh mir bei. Jetzt klärt sich alles, was der Sakristan beiseite nahm. Angelo, die kam vorstatten. Tosca, sei ihr behutsam. Einmal machte das Taschentuch den Recher. Ja, wo verstand sein Handwerk? Ich hab ihn Fecker! Mario! Mario! Super, Herr Cavaradossi! Wer weiß, wo er ist? Er macht es sich durch Hexenkünste unsichtbar! Mich betrügen? Nein, nein! Betrügen kann er mich nicht! Nein, nein, das kann er nicht! Göttliche Tosca, hier wartet meine Hand als Zeichen treuester Verehrung, nicht aus Galanterie, nein, um das geweihte Wasser euch zu reichen. Danke, mein Herr! Ein leuchtendes Beispiel gebt ihr uns, die Kunst zum Himmel zurückzuführen, mit der heiligen Schönheit eurer Stimme, die vom Glauben beseelt wird. Allzu gütig. Solche Damen sind selten, die dem Theater verschrieben und doch zur Kirche kommen, um zu beten. Lass du heißen! Andere Damen, welche auch hierher kamen, spielen im Kostüm der Heiligen die Rolle. Einer hält in die Liebe. Was? Der Liebe? Beweise, Beweise! Ist das vielleicht zumal nötig? Ach, Becher und Belager! Auf dem Gerüst hier. Sicher überraschte man hier das Pärchen. Und der fremde Vogel ließ die Federn. Diese Krone, das Wappen, die Atavanti, mein Argon besteht. Es geht alles nach Wunsch. Und ich kam hier, um ihm zu sagen, Amen.
ist mir bange, reizende Schöne. Über die Wange rinnt eine Träne, tauende Rose, liebliches Abbild. Reizende Schöne, ihr macht mir bange. Lasst mich! Ich geb mein Leben, um euren Schmerz zu lindern. Ich quäl mich und in Tesse liegte, Lachen einer anderen im Arme. Ja, das gelang mir. Oh mein Gott! O, könnte ich beide dort überraschen? Dieser Gedanke, wir zwei zusammen in unserem Häuschen. Wie gemein. Kirche. Gott wird verzeihen. Denn er sieht mich, ich leide. Meinen Wagen, schnell jetzt, folg ihm, wohin sie auch gehen mag, beeil dich, doch Vorsicht, wo statt ich den Rapport ab im Palazzo Farnese. Chi Tosca, dir im Herzen ist Scarpia. Tosca, ich lasse den Falken deiner Eifersucht nach dir Beute fliegen. Sichere Hoffnung gib dein zorniger Argon. Dir im Herzen schätzen ist Scarpia, chi Tosca. Kopf des Rebellen und was mir noch wird ist, bald wird die Flamme ihrer Seele.
siebhaften schwarzen Augen Schmachten vergehen in viel der Liebeslust. In meinen Armen blieb sie in Liebeslust. Tosca, mein Falke, fliegst du den Spürhunden voraus, dann packen sie die Beute bald. Und morgen früh hoffe ich mit Aurora, Angelotti und den schönen Mario angesehen. Tosca im Palazzo? Bis jetzt noch nicht, man lässt sie eben holen. Öffne. Spät ist's geworden. Zu der Kantate fehlt noch unsere Diva. Und sie kratzen Gavotte. Du gehst zur Einfahrt und erwartest Tosca. Und du sagst ihr, ich bitt sie zu mir nach der Kantate. Nein, besser. Gib ihr lieber diese Zeilen. Bestimmt. Denn sie liebt ihren Mario. Ihre Liebe zu Mario treibt sie heute Nacht in meinen Arm. So übergroße Liebe wird ihr recht bald zum Verhängnis. Wie die Lust sich noch steigert, wenn die Schöne sich weigert, nicht wie Honig dahin schmilzt,
In Liebe schmachten, den milchig weißen Mond verzückt betrachten, ist mein Geschmack nicht. Auch Gitarre weiß ich nicht zu schlagen, können Blumensprache nicht. Kann nicht wie Fische glotzen oder gern wie ein Täuber reden. Singe ich, was ich begehre, gesättigt, fällt dies beiseite. Jage neue Beute, Schub auf Kohl, die Schönheit der Frauen darf den Wein. So viel ich kann, will ich vom göttlichen Werke genießen. Loretta ist da, prächtig, es soll kommen. Mein Teurer, wie geht eine Jagd aus? Hilf mir, Herr Ignatius. Wir ließen Tosca nicht aus unseren Augen, in einer einsamen Villa hinter Büschen verborgen. Ging sie hinein, kam zurück und verschwand schnell. Ich aber kletterte mit meinen Häschern über eine Mauer und drang ins Haus ein. Mein braves Polenta, hastig suchen wir, stöbern. Und Ancelotti war nicht zu finden. Du Hund, du feige Halunke, dreckiger Hurenbengel, fettiger Gang. Oh Gott! Doch jener Maler, Cavaradossi, der weiß, wo der andere verborgen. Jede Gebärde, jede Miene verriet so viel Spott und Verachtung, dass ich ihn arretierte. Nun, das geht noch. Er ist da. Rein mit deinem edlen Fang. Bitte den Staatsprokurator und Roberti. Ein Gewaltakt! Kavalier, nehmt Platz, wenn's euch gefällig. Ich will wissen, so setzt euch. Ich warte. Nun gut. Ihr wisst, dass ein Gefangener. Ihre Stimme. Ihr wisst, dass ein Gefangener heut auf der Haft der Engelsburg entflohen ist. Nichts weiß ich. Dennoch behauptet man, ihr hättet ihn versteckt in St. Andrea, ihm Essen gegeben und Kleider. Verleumdung! Und ihr hättet ihn später gefehlt zu eurem Landhaus. Niemals, wer sagt das? Ein treu ergebener Diener. Zur Sache, wer verklagt mich? Vergeblich suchte man in meiner Villa. Weil ihr ihn gut versteckt habt. Gefasst von Spitzel. Als wir suchten, hat er gelacht und gespott. Ich lache noch, ich lache noch. An dem Ort der Tränen hier. Nur Vorsicht. Genug jetzt. Gib mir Antwort. Dass ihr ihm Essen gabt. Leugnig! Und was in eure Villa und dass er dort sich noch aufhält. Alles leugnig! Mein Kavaliere überlegt gut. Halsstarrigkeit und Aufbegehren sind hier unklug. Mancherlei Kunst.
Kummer wird durch ein Geständnis euch erspart. Im guten Rat ich, sagt mir, wo also ist Angelotti? Weiß ich nicht. Zum letzten Male frag ich, wo ist er? Ich weiß nicht. Da hilft nur noch die Folter. Gerade recht. Mario, du hier! Verschweige, was du sagst. Willst du mich nicht töten? Mario Cavaradossi, auf eure Aussage wartet nun der Richter. Die gewöhnlichen Formen später, je nach Weisung. Wir plaudern hier als gute Freunde. Doch nun fort die bange Miene. Mir ist durchaus nicht bang. Und was war mit dem Fächer? Ach, Eifersüchteleien. Die Atavante war also nicht in der Villa. Wirklich? Ihr seid euch dessen sicher? Nichts entgeht meinem Argum, allein war er. Allein? Ganz allein! Also heftig! Scheinbar fürchtet ihr etwas auszuplaudern. Carone! Was sagt ihr, Kavalier? Er leugnet. Also weiter. Ach, wir haben nichts. Nur Geduld, schöne Dame. So muss man so lügen, um es euch recht zu tun. Nein, doch könnte die Wahrheit die bittere Stunde ihm verkürzen. Die bittere Stunde, was geht vor? Was machen Sie da drinnen? Sie zwingen ihn, die Wahrheit zu sagen. Komm, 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 gefällt! Den Frieden hat er um die Schläfer, den Grand Eiserner Dornen. Bei jedem Leugnen fließt Gnade los, das Blut von endlich mir die Wahrheit. Ich will zu ihm. Nein.
mich noch immer? Nein, sei tapfer, schweige, schweige! Ich halt es aus. Und jetzt, Tosca entscheidet. Nein, ich weiß nicht. Die eine Probe reicht nicht. Beginnen wir von Neuem. Werde ich sprechen. Das, du Scheusal, du Christi. Scheusal, du Christi. Du Tote. Du Tote. Die Schuld einer Kavallen wächst nur. Wachsbuch, wie alt ist dein Kammer? So tragisch war Tosca der Bühne noch nie. Geöffne die Tür, dass die Klage man höre. Noch stärker, ich kratze. So regnet. Was wollt ihr? Wird bald. Mein Gott, das weiß ich. Soll ich denn lächeln? Sag, wo ist Angelotti? Sag, wo ist Angelotti? Hast du geredet? Nein, mein Lieb. Wahrhaftig? Nein. Im Brunnen bei der Villa ist Poletta. Ach, retten! Mario! Ich verflog dich! Mario! Exzellenz!
jetzt eine Meldung. Was zum Teufel ist geschehen? Eine schwere Niederlage. Niederlage, was denn wo denn? Bei Marengo. Siegten wir doch. Nein, die Schlachten fanden neu. Und wie? Für ihn. Er siegt Bonaparte. Flammendes Rot, den Tyrannen der Tod, hilf uns, Göttin, in der Freiheit aus aller Not. Mario, schwing, geht der Mond nicht ein. Alle Marter und Pein, los, wird vergeblich nicht sein. Denn auf dir schlägt bald ein Sport, wo er steht. Bis des Todes die Verwarte ihr Galgen. Du hängst es weg, schaffen ihn weg. Du bist des Todes, geh dich! Mario! Mario! Mit dir! Mit dir! Ihr bleibt! Um all die guten Sachen. So sehr ermattet, kommt bezaubernde Schöne, setzt euch zu mir, gefällt's euch, überlegen wir, wie beide wir ihn retten. Doch erst nimmt Platz hier, dann wollen wir sehen, zunächst ein Gläschen. Er kommt aus Spanien. Ein Schlückchen, das wird euch gut tun. Wie viel? Wie viel? Die Summe. Ah, man sagt mir zwar nach, dass käuflich ich sei, doch verkaufte ich mich einer Schönen für Geld noch nie im Leben. Nein, nein, ich hab noch niemals, hab nie für Geld mich an eine Frau verkauft. Wenn ich schon einmal meine Pflichten verletze, dann nur für anderen Lohn, dann nur für anderen Lohn. Und jetzt will ich empfangen. Mich reizt längst die Sänger in Schönheit, doch mein Träumen und mein Hoffen ist nun noch übertroffen. War dein Klagen doch Vollus für meine Seele, dein Hass und deine zornigen Tränen erhitzten nur mein Sinnen. Als du wild und geschmeidig deinen Mario umarmtest, da hab ich geschworen, du bist heute mein, mein. Ich kann dies mit ein Mario sehen, ich kann. Ich kann, ich kann, ich kann, ich kann.
brauche keine Gewalt. Ganz frei bist du, so geh nur. Doch die Hoffnung betrügt dich, denn begnadigen kann die Königin nur einen Leichnam. Wie kannst du hassen? Oh Gott! Grad so will ich dich haben! Lady von Hei, mit der Teufel, ich hasse dich, vergessen! Was tut das? Rasend in Zorne, rasend in der Liebe! Lass mich! Und jetzt! Lass mich! Und jetzt! Hörst du jene Trommeln, sie rufen, rufen zum letzten Gang jetzt die Hochverräter. Die Zeit ist kostbar, weißt du, welch ein düsteres Werk man vollbringt da unten. Dort, dort wird ein Schafott gebaut. Dein Mario, weil du es willst, wird kaum eine Stunde noch leben. Gnade über Gnade.
meine Liebe. Höre, ihr Preis ist erschwinglich. Du willst sein Leben, ich nur eine einzige Stunde. Geh, geh, du hast dich schaudern. Geh, geh. Was gibt's? Angelotti hat sich, als wir ihn entdeckten, selbst getötet. Oh gut, also hängt ihn tot an den Galgen. Der andere Gefangene, der Kavalier Cavaradossi. Es ist alles bereit, Exzellenz. Gott erbarme dich. Geduld noch. Nun also, höre! Doch frei soll sofort sein, das verlang ich. Es geht nicht ohne weiteres. Ich kann ihn nicht offen begnadigen. Vielmehr müssen alle glauben, das Urteil sei vollstreckt. Und dafür soll dieser treue Mann... Wer aber bürgt mir? Gleich sollt ihr hören, was ich ihm befehle. Spoletta, schließe! Der Befehl lautet anders. Der Gefangene wird erschossen. Doch merke, so wie wir's machten beim Grafen Palmieri. Eine Erschießung? Nur zum Scheine, ganz genau wie bei Palmieri. Hast du verstanden? Ich hab verstanden. Geh! Doch will ich selbst es ihm sagen! Nun gut, sie erhält Zutritt. Merke, um 4 Uhr morgens. Ja, wie bei Palmieri. Ich hielt, was ich versprochen. Nur noch eines, einen Geleitbrief wünsch ich, um zu fliehen aus dem Staate mit ihm. So wollt ihr uns verlassen? Ja, für immer. Ich füg mich euren Wünschen. Welche Route nehmt ihr? Die kürzeste! Civita Vecchia! Ja! Hilfe,
zu Hilfe! Da hast du die Stunde! Ich sterbe! Stirb in Verdammnis! Stirb doch! Stirb doch! Stirb doch! Er ist tot! Ich hab getötet. Und vor ihm zitterte ganz Rom.
Dossi, wir hier. Euch bleibt eine Stunde. Wünscht ihr zu beichten, so wartet drin ein Priester. Nein, einen letzten Gefallen, jedoch erbitte ich. Wenn's möglich. Ich lass zurück hier einen mir lieben Menschen. Gerne schrieb ich eine einzige Zeile. Mir blieb von allem, was ich besesse, nur dieser Wink. Wenn du versprichst, dass du meine Abschiedsworte ihr übermittelst, soll er dein sein? So schreibt nur. Es dampfte die Erde, die Tür des Gartens knarrte. Den sandigen Weg streiften Schritte. Sie kam wie eine Göttin. Sie fiel mir in die Arme.
Tosca! Und für den Herrn, welcher sie begleitet! Ja, Herr! Skarpia! Skarpia befreit mich! Das wäre seine erste Gnade! Was heißt das? Neuen Tod oder mich wollte er! Vergebt mich fliehen und weinen! In meiner Art, die Finger weiter und immer noch. Dieser gottlose Tote, das da unten schon für dich das Schwon bereit stehe. Sie rührte schon die Trommeln, da lachte diese Scheuser, es lachte, laute sich seiner Meute gewiss. Und die Versprache zu gehören. Da blitzte plötzlich eine Klinge, eine Geläufig schrieb er für uns. Kam dann mir zum Armen. Deine Hand hat getötet, du fromme, du gute und für mich. Habe mit Blut meine Hände besudelt. O zarte Hände, ihr unendlich reinen, die nur geschaffen für barmherzige Werke, Kinder zu hegen und Blumen zu pflegen, sich im Gebet für andere zu verleihen. Scharf und sicher, ihr wurde der Gerechtigkeit heilgemacht. Ihr Gattin tot diesem grausamen Tyrannen. O zarte unendlich rein. Höre, als muss schnell gehen, ich trage bei mir Gold und Juwelen, der Wagen wartet unten. Zuerst aber lach doch, Geliebte, es wirst doch jedoch erschossen, doch zum Scheidur wir die Hinrichtung, und es hieß wie bei Palmieri. Beim Schuss fällst du, die Soldaten verschwinden, und wir sind gerettet, wir sind gerettet. Dann nach Civita Vecchia und mit dem Schiffe und übers Meer. Frei sind wir. Frei sind wir. Fort aufs Meer. Ist nicht alles, alles gut? Spürst du den Duft frischer Rosen? Ist nicht wieder als erwartet, alles Liebe, liebesbereit die Sonne. Nur deinetwegen wollt ich noch nicht sterben. Durch dich empfängt das Leben Glanz und Segen. Und wer in Finsternissen fast verloren, der wird durch deine Liebe neu geboren. Die Himmel glänzen heller und verblasst.
deinen Augen, die das All umfassen, ja, selbst die Schönheit der herrlichsten Dinge empfängt allein durch dich. Sorge, im Moment werd ich fallen und ganz natürlich. Aber gib Acht, dass du dir nicht wehtust. Ich werde dir zeigen, wie man das auf der Bühne. Sprich doch noch einmal, wie du eben gesprochen. Oh Gott, wie süß ist doch der Klang deiner Stimme. Im wundersamen Bund, in Freiheit ergießt unsere beide Leben. Alle Leben von Gott, alle Leben von Gott, immer die Welt. Komm! Deinen Siegen offen entgegen, pocht unser Herz mit vollen Schlag. Donners in Flammen und Rot, dir gilt unser Lied, Liebe bezwingt den Tod. Die Augen bedeck ich dir mit tausend Küssen. Gib dir tausend Namen der Liebe. Es ist soweit, ich komme. Und vergiss nicht, wenn erste Schüsse fallen. Ja. Nicht dir, steh auf, als bis ich rufe. Nein, bestimmt nicht. Falle gut. So wie die Tosca im Theater. Jetzt lach nicht mehr. Dann so. Ja, so. Das ist ein Künstler.
denn schon? Warte! Langsam! Gehen Sie! Warte noch! Geduld, Mario, bewegt dich nicht! Steh auf! Du, auf! Mario! Mario! Ah! Tod! Tod! Entmorgen! Mario, entmorgen! Du, warum? Warum dieses Ende? Warum dieses Ende? Du, du, du! Skorpia, Mario! Mario! Skorpia! Warum nur dieses Ende? Was war die Tochter? Bewacht, alle drin! Giacomo Puccinis Oper Tosca in der Inszenierung von Götz Friedrich aus dem Jahr 1965 haben Sie gerade gesehen.